Ich will meine Jacke nicht ausziehen, weil der Krieg alles geht. Kannst ja einen Kümmerling trinken. Hä? Du willst doch nur nie nach Hause, oder? Bald geht. Ja. Das bist du nicht Lene, das ist eher ernst. Ja, er will nach Hause, ne? Ja, es gibt ja auch. Не могу развернуться, неудобно присела. Nicht Mama. Ладно, я еще. So, und steht jetzt. Warte. Sehr bunt. Ich brauche jetzt auch noch eine Steht da jetzt sehr billig. Jetzt gibt es auch ein Bild zu. Ja, hatte ich letztens aber auch, dann musst du mich nur wo gelöscht haben. Ich hab deine Nummer nie gehabt. Okay? Hast du doch gerade gesehen. Nach 2 Jahren. Wenn wir so Gruppen gemacht haben. Das kann sein, ja. Sind wir ja meistens immer so. Я не буду. Я захватила. Was macht Martin Ja, in der Gruppe Geburtstags. Wo ist Martin hin? Was macht er jetzt? Dann nimmt er die Gläser mit. Ja, weil das macht. Also ich finde, das macht Spaß. Ну, это уже остальные видео дома. Der steht da hinten. Ja, aber warum nimmt er nicht die Bierchen? Ja, auch komplett. 30 Ja, 1, 2, 3, 4, 5 Euro. Dann Da schon mal steht 2 auch Bier noch umsonst. drauf. Da steht auch noch 2 Bierchen. Da steht noch Warte, aber schon mal. Will ich einer noch was von euch essen? Alter. Niemals. Einer was von euch essen? Nein. Ja, ich bin auch schick. Ja. Die Preise sind auch human. Ja, ich finde das so angenehm. Ich habe schon Schlimmeres gesehen. Ja. Вам наша история. Когда проведут, посмотрим. Что будет прыгать, но в основном молодежь. Feigling gefunden, das ist schon. Своя.